Gut. Ich steige mal damit ein, dass ich zunächst einmal Sacharja aus dem Alten Testament, Kapitel 12, die Verse 1 bis 14 euch lese. Bitte setzt euch aufrecht in den Sitz, haltet euch fest, denn es ist ein sehr turbulentes Kapitel. Und achtet schon mal drauf auf, also ich habe gefunden, ich gebe meiner Predigt so das Motto, Gott, der tut was. Und vielleicht setzt ihr mal die Brille schon mal auf, zum da mal drauf schauen, was ihr schon gerade mal so mitkriegt und wahrnehmt. Dies ist die Botschaft des Herrn über Israel. So spricht der Herr, der den Himmel ausgespannt hat wie ein Zelt, der die Erde auf ein festes Fundament gegründet und den Geist des Menschen geschaffen hat. Ich mache Jerusalem für die Völker ringsum zu einer Schale voller Wein. Wenn sie daraus trinken, werden sie taumeln wie Betrunkene. Sie wollen Jerusalem erobern und auch Juda bleibt dabei nicht verschont. Doch an jenem Tag wird Jerusalem für die Feinde wie ein viel zu schwerer Stein sein. Wer ihn hochheben will, wird sich dabei selbst verletzen. Auch wenn sich alle Völker der Erde gegen Jerusalem verbünden. Lasse ich an jenem Tag ihre Pferde scheuen und die Reiter wahnsinnig werden. Ja, die Pferde der Feinde schlage ich alle mit Blindheit, aber über den Bewohnern von Juda halte ich meine Augen offen, damit ihnen kein Leid geschieht. Darauf gebe ich, der Herr, mein Wort. Judas führende Männer werden erkennen, die Einwohner von Jerusalem sind stark, denn sie vertrauen dem Herrn, dem allmächtigen Gott. An jenem Tag mache ich Judas Anführer für alle Feinde zu einer Schale voll glühender Kohlen, die mitten in einem Holzhaufen steht. So wie eine brennende Fackel Stroh in Flammen aufgehen lässt, so werden sie die feindlichen Völker zu allen Seiten vernichten. Jerusalem aber bleibt unversehrt an seinem Ort bestehen. Ich, der Herr, schenke zuerst Judas Truppen den Sieg, denn die Nachkommen von David und die Einwohner von Jerusalem sollen keinen Grund haben, sich über ihre Landsleute zu erheben. Doch dann werde ich auch den Menschen in Jerusalem beistehen und sie vor den Feinden beschützen. Selbst der Schwächste von ihnen wird kämpfen, wie einst König David, und die Nachkommen von David werden das Volk führen, als wäre Gott selbst an ihrer Spitze. Ja, so wie der Engel des Herrn, der vor den Israeliten herzog. An jenem Tag sorge ich dafür, dass die Völker vernichtet werden, die gegen Jerusalem angerückt sind. Ich werde die Nachkommen von David und die Einwohner Jerusalems mit einem Geist erfüllen, der sie ihre Schuld erkennen lässt, sodass sie mich um Gnade anflehen. Voller Reue werden sie auf mich sehen, den sie durchbohrt haben. Und sie werden die Totenklage für ihn halten, so wie man um sein einziges Kind trauert. Ja, sie werden bitterlich um ihn weinen, als wäre es ihr erstgeborener Sohn. In Jerusalem wird man so laut klagen, wie über Hadad Rimon in der Ebene von Megiddo. Das ganze Land wird trauern, jede Sippe für sich, Männer und Frauen getrennt.
die Sippe David, die Sippe Nathan, die Sippe Levi, die Sippe Shimi und alle übrigen Sippen im Land. Tja. Ja, auch sowas steht in der Heiligen Schrift. Im Alten Testament. Ich würde gerne in Erinnerung rufen, das Alte Testament ist die Bibel von Jesus Christus und ist die Bibel der frühen Christen gewesen. Wenn uns solche Kapitel wie dieses hier eher fremd und komisch erscheinen, dann wirft das eigentlich, Entschuldigung, wenn ich das so sage, ein schlechtes Licht auf uns. Und damit möchte ich gerade mich mal dafür einsetzen, es tut unglaublich gut, mehr aus dem Alten Testament zu leben. Jemand hat doch mal gesagt, das Alte Testament ist das Bilderbuch des Neuen Testamentes. Oder für Christinnen und Christen, für neutestamentlich orientierte Christen. Und das gilt ja doch auch für uns. Ich möchte gerne mal einen ersten Akzent setzen. Immer wieder hat es ja Kämpfe gegeben von Israel, von Juda mit den Nachbarvölkern. Sie waren auch unter sich selber immer wieder auch zerstritten. Und jetzt brechen Mächte ein in Juda und in Jerusalem. Also sagen wir mal ganz verkürzt, in Israel. Ob das etwas ist, was hier beschrieben wird, was sich schon mal erfüllt hat in der Vergangenheit, oder ob wir hier eine Szene, ob wir hier mit einer Szene bekannt gemacht werden, die in der Zukunft noch kommt, in der Endzeit, so im engeren Sinne, das lassen wir jetzt mal offen. Denn das haben Prophetien, gerade im Alten Testament, so an sich, dass es mehrere Schritte der Erfüllung gibt oder geben kann. Das lassen wir jetzt hier einfach mal offen. Aber das ist die ganze Szene jetzt, dieser unglaubliche Druck, der auf Israel lastet. Und die Mächte brechen ein, um Israel zu vernichten. Und jetzt mit Vers 1 kommt ein Paukenschlag. Und ich möchte das gerne betonen, weil so auf den ersten und zweiten und dritten Blick hat man gar nicht das Gefühl, dass das ein Paukenschlag ist. Und ich mache auch gerade die Verbindung zu deinem und zu meinem, zu unserem Leben auch. Weil wir sind auch immer wieder in Auseinandersetzungen drin. Menschlicher Art oder geistlicher Art. Wir sind nie auf neutralem Boden. Und wenn wir auch Gott um Schutz bitten, was macht es dann für dich, wenn ich dir dann oder eine vertraute Person dir dann zusagen würde, genau wie hier Vers 1, dies ist die Botschaft des Herrn über, jetzt kannst du deinen Namen einsetzen, so spricht der Herr, der den Himmel ausgespannt hat, wie ein Zelt, der die Erde auf ein festes Fundament gegründet und den Geist des Menschen geschaffen hat. Und jetzt kommen mal diese unglaublichen, eigentlich Ermutigungen hier im Sacharja Kapitel 12, Vers 1 und dann die folgenden Verse. Würdest du gerade für dich erkennen, wow, so mächtig ist Gott. Nämlich, er hat den Himmel ausgespannt, sagt er von sich, wie ein Zelt und die Erde auf ein festes Fundament gegründet und er hat den Geist des Menschen geschaffen. Das heißt auch meinen Geist, auch deinen, dich, das steht ja so für den ganzen Menschen. Ich lade euch ein, das jetzt einfach mal als totale Ermutigung zu sehen. Wir sind unterwegs mit dem Gott, der Himmel und Erde gemacht hat. Und es ist eine Machtbezeichnung, ich habe mir hier notiert, das ist ein Paukenschlag, gerade zu Beginn dieses
dieses Kapitels, wo es um Kampf geht und wer ist stärker und Vernichtung und Blutvergießen und das Ganze, wo Gottes Volk bedroht ist. Und da dürfen wir uns ja selber auch mal mit identifizieren. Und das ist der Paukenschlag, der Gott, der Himmel und Erde gemacht hat und deinen und meinen Geist gemacht hat, uns gemacht hat. Also, eigentlich sagt das alles. Und jetzt könnten wir die Predigt gerade abbrechen und jetzt nochmal, ich weiß ja nicht, wie spontan euer Lobpreisteam wäre, aber jetzt mal so 5 bis 8 ganz powervolle Lobpreislieder, die würden nämlich gerade alles sagen und du gehst mit stolz geschwellter Brust, ziehst du nachher ins Apero und ziehst in die neue Woche hinein. Das ist der Gott, mit dem wir es zu tun haben. Es ist so, wie wenn er seine Idee hochhält. Das bin ich. Und das steht zuvorderst dran. Bevor ich euch dann sage, liebe Israelitinnen und Israeliten, liebe Christinnen und Christen, was ich so im Detail auch für euch und mit euch tun kann. So, und jetzt möchte ich hier nochmal schneller sagen, bewusst machen, in Römer 15, Vers 4 heißt es, und das ist jetzt die eigentliche Einleitung auch für so ein paar Gedankenanstöße, nämlich, Paulus sagt dort, was in den Heiligen Schriften steht. Und wenn ihr im Neuen Testament von Heiligen Schriften lest, dann ist immer das Alte Testament gemeint, nichts anderes. Denn die Christen damals hatten in dem Sinn ja noch gar nicht das Neue Testament, sondern das Alte Testament. Deswegen ganz genau genommen geht es bei den Heiligen Schriften immer um das Alte Testament. Und jetzt steht hier auch ausdrücklich, was der Nutzen ist vom Alten Testament. Nämlich, was in den Heiligen Schriften steht, wurde im Voraus aufgeschrieben, damit wir davon den Nutzen haben. Also ich finde das ein ganz tolles Thema. Wozu nützt das Alte Testament? Damit wir daraus den Nutzen haben. Das Alte Testament, soll uns zum geduldigen Ertragen anleiten und uns Mut machen, an der festen Hoffnung auf die endgültige Erlösung festzuhalten. So, und das jetzt das Katapult dafür, dass ich kurz ein paar Gedanken teilen möchte mit euch zur Sacharja Kapitel 12. Und ich möchte das gerne so machen, ich habe mir lange überlegt, wie gehe ich denn da vor, bei dieser herausfordernden Predigt hier jetzt in Embrach. Und dann habe ich gedacht, ich lade euch ein, dass wir miteinander mal über dieses Kapitel fliegen, da mal so drauf schauen, mit dem Blick, wie handelt Gott und was macht Gott? Dass wir daraus für uns persönlich profitieren können. Ja, von profitieren muss man reden. Tönt vielleicht ein bisschen kapitalistisch, aber ist ja auch egal. Was ist der Nutzen? Damit wir profitieren können, möchte ich mit euch diese kleine Rundreise machen. Gut, das Erste, was mir aufgefallen ist, wenn ihr euch vielleicht jetzt noch an das erinnert, was ich gerade gelesen habe aus der Heiligen Schrift, Sacharja 12. Dieses Kapitel enthält unglaublich viele Verben. Und die haben dauernd alle mit Gott zu tun. Also ich will euch jetzt gar nicht stressen mit deutscher Grammatik und so. Also als ich in der Primarschule war, da hat man mir auch beigebracht, ja, man sagt dem auch Tu-Wörter. Oder etwas gelehrter sagt man dann Tätigkeitswörter. Und wer noch gelehrter sein will, der spricht von Verben. Also das sind diese Ich rede. Das ist ein Verb. Reden ist ein Verb. Also das, was jemand, ein Mensch oder so tut. Aber ich finde es jetzt eigentlich richtig krass und richtig gut, von Tu-Wörtern zu reden. Und ich habe mir das mal hier mit Blau so einfach schraffiert. Ich zeige euch das mal, also wenn ihr das vielleicht sehen könnt. Ich habe jetzt keine PowerPoint-Folie, weil ich immer finde, ich bin PowerPoint. Also ich zeige euch nur mal hier, das ist so mein Spickzettel, das ist der Bibeltext. Und da habe ich mir einfach alle Verben mal
so bläulich formatiert. Und das finde ich so beeindruckend. Wir denken ja ganz schnell mal, oh, da und dort geht die Post ab, da kommt der Druck her und den muss man abschießen und der Blödmann und die Blödfrau und so. Und wir sind immer damit beschäftigt und haben viel zu wenig auf dem Radar. Gott ist der handelt. Bei ihm ist die Action. Er tut und macht und warnt und rettet und hilft und macht den Gar aus. Und jetzt könnte man hier einige Begriffe auch noch zitieren aus diesem Kapitel. Er schlägt alle mit Blindheit. Er hält seine Augen offen. Ich gebe mein Wort. Ich mache Judas, Anführer, für ihre Feinde zu einer Schale voll glühender Kohlen. Ich, der Herr, schenke. Ich werde auch den Menschen von Jerusalem beistehen. Ich sorge dafür, dass die Völker vernichtet werden. Ich werde die Nachkommen von David und die Einwohner Jerusalems mit einem Geist erfüllen, der sie ihre Schuld erkennen lässt. Und so weiter und so fort. Also, ich finde, und vielleicht merkt ihr das ein bisschen an meiner Ausdrucksweise, das möchte ich euch eigentlich also sehr, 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 sehr wertschätzend, aber schon ein bisschen einbläuen und euch dazu beitragen, dass euch das hinter die Ohren schreibt und hinter das Herz schreibt, dass Gott alles im Griff hat. Und er macht und er hat den Überblick und er ist die richtige Adresse für uns. Denn er hat diese Welt geschaffen, diese Erde geschaffen, auf ein festes Fundament gestellt, den Himmel ausgespannt und unseren Geist, das heißt dich und mich, geschaffen. Und wir haben es mit so einem aktiven Gott zu tun. Also, ich kenne dich ja nicht persönlich, aber falls du immer so das Gefühl hast, ja, im Himmel ist eigentlich ziemlich tote Hose, da ist eigentlich wenig los, wo überhaupt was los ist, das ist hier in unserer sichtbaren Welt. Also das würde ich dir gerne austreiben und da eigentlich auch anlässlich dieses Kapitels von Sacharja dir einen ganz anderen Blick auch schenken und dich einladen, dass du das vielleicht zunehmend auch beherzigst. Ich mache gerade noch mal einen Bogen zum Neuen Testament. Da heißt es zum Beispiel in Römer 8, einfach, dass ihr merkt, also das ist überhaupt ganz wichtig, gemäß dem Hebräerbrief ist ja Gott derselbe in der Vergangenheit, in der Gegenwart und in der Zukunft. Hebräerbrief, Kapitel 13, Vers 8 steht das. Und jetzt merkt ihr, dieser ganze Ton und diese ganze Haltung, das zieht sich voll rüber auch ins Neue Testament. Und aus dem leben wir ja auch sehr, sehr, sehr wesentlich. Und der Paulus sagt hier, Gott selbst ist für uns. Sehr absolute Aussage, Halleluja. Wer will sich dann noch gegen uns stellen? Das ist genau der Geist, den wir hier im Alten Testament finden. Weil und wenn doch Gott für uns ist, wer kann dann gegen uns sein? Der Allerstärkste steht dir zur Seite. Und auch wenn du vielleicht ein Brett vorm Kopf hast und das nicht immer alles gerade fassen kannst und einordnen kannst, nimm es zu Herzen. Und da traue ich mich jetzt, obwohl ich mag das nicht immer, diesen Satz, aber da ist, glaube ich, auch blindes Vertrauen gut, einfach zu springen. Gott ist Realität, der lebendige Gott, der Himmel und Erde geschaffen hat. Wir können auch sagen, der Auferstandene, Jesus Christus, gestorben am Kreuz auf Golgatha, auferstanden von den Toten und vor allem, also Auffahrt ist eigentlich das höchste Fest von uns Christen, Ostern das zweithöchste, aber Auffahrt sitzend zur Rechten Gottes, Jesus Christus, und die Rechte von Gott, das steht, immer die rechte Seite, ist immer die sehr, sehr gute Seite, das steht für die Position der Macht und des Sieges. Und versteht ihr wieder Zusammenhang hier zwischen Sacharja 12, ganz intensives, das ist dasselbe, dieselbe Vibration, sagt man ja auch so schön, also dieselbe Mentalität, die da zwischen Altem und Neuen Testament hin und her schwappt, weil es ist derselbe Gott,
mit dem wir unterwegs sind, dem wir auch hier in Sacharja 12 begegnen. Und da heißt es dann weiter, er hat seinen Sohn, Jesus Christus, nicht verschont, sondern hat ihn für uns alle in den Tod gegeben. Wenn er uns aber den Sohn geschenkt hat, wird er uns dann noch irgendetwas vorenthalten? Das ist eine rhetorische Frage und die Antwort lautet, nein. Er hat uns alles gegeben mit seinem Sohn Jesus Christus. Und dann heißt es auch so herausfordernd von Paulus, wer kann die Menschen anklagen, die Gott erwählt hat? Gott spricht sie frei. Also deutsch und deutlich, das sind die Fakten. Gott spricht sie frei. Auch dich, wenn du dir nicht so ganz sicher bist, ist Jesus eigentlich wirklich glücklich mit mir? Du bist freigesprochen. Hier gibt es keinen Makel an dem Ganzen oder kein eventuell und unter gewissen Bedingungen. So ist es. Und dann Vers 34 in Römer 8. Wer kann sie verurteilen? Christus ist für sie gestorben. Merkt ihr jetzt wieder diese Paukenschläge? Christus ist für sie gestorben. Ja, noch mehr. Er ist vom Tod auch auferweckt worden. Und er hat seinen Platz an Gottes rechter Seite. Dort tritt er für uns ein. Tja, toll. Ich könnte gerade auch wieder sagen, so jetzt, fertig, Sendepause, ist doch alles klar. Hey, wir sind so gut dran mit dem lebendigen Gott, mit dem wir es jetzt zu tun haben, in Sacharja Kapitel 12. Und jetzt noch ein Gedanke. Und danach ist vielleicht dann Hälfte meiner Predigt eventuell. Müsste ich mal schauen, wegen den Teenies. Genau. Was ich extrem spannend finde, mitten in der Bedrohung, mittendrin, wenn die Not vielleicht am größten ist, wenn die Menschen hier von Jerusalem, von Juda am meisten geschüttelt werden und ihnen schier schwarz wird vor Augen, weil sie auch nicht mehr wissen, wohin schauen und wo ist wirklich auch die Hilfe, weil das kenne ich hin und wieder mal, andere von uns sicher auch oder vielleicht sogar noch viel mehr als ich, je nachdem, wo die Bedrohung so intensiv ist und der Schmerz und das Gefühl von Unterlegenheit, dass sich wieder wie so der Rollladen vor unseren Augen so runtersenkt und wir völlig den Blick auf den mächtigen Gott und den mächtigen auferstandenen Jesus Christus wie verlieren. Und wir hoffentlich dann Leute haben zu unserer Seite, die mal mir einen Rippenstoß geben und sagen, Rainer, aufwachen, schau mal genau, wie die Realitäten sind. Und das ist jetzt hier so bemerkenswert. Mitten in dem ganzen Schlamassel und dem Ganzen, was ich da eben gelesen habe, also das ist ja total turbulent, mitten drin meldet sich Gott und offenbart sich und macht den Israelitinnen und Israeliten Mut und sagt ihnen auch, was für Schnecken eigentlich die Feinde sind und wie er mit den Feinden arbeiten wird. Also mit den Feinden arbeiten, also sie klein aussehen lassen wird. Und das finde ich beeindruckend. Also es ist nicht so, erst muss alles vorbei sein, vielleicht weggebetet sein, würden wir vielleicht meinen, dass wir so richtig wieder klaren Blick auch auf Gott haben. Das ist ganz, ganz interessant. Und ich möchte hier etwas lesen, wieder aus Römer Kapitel 8, um gerade wieder diesen Link, diese Verbindung auch herzustellen. Dort beschreibt der Paulus zunächst mal seine ganzen Drucksituationen. Verfolgt und angegriffen. Und er hat das Gefühl, ich bin dem Tode geweiht. Also könnt ihr mal nachlesen da im Römerbrief Kapitel 8, nach den Versen, die ich da vorhin schon auch gelesen habe. Und dann heißt es in Vers 37, mitten in all dem. Und das ist
so sehr geliebt hat. Nimm's bitte mit. Das ist die Message von Sacharja, Kapitel 12. Also mich hat das, ich habe erst 3-mal durchgeatmet, wo der Phil mich angefragt hat und dann hat's klopft und detscht und ich habe gemerkt, oh, das ist ja wahnsinnig. Da merke ich ja genau das Wesen Gottes in diesem turbulenten Kapitel, wie er sich immer wieder auch offenbart in der ganzen Heiligen Schrift. So, habe ich jetzt die Hälfte meiner Predigt? Jo, ich glaube, jetzt wäre es dran. Liebe Teenies und die Teenies, hat mir der Phil gesagt, dass ihr mit eurem Leiter nach unten geht, wo immer das ist, das wisst ihr. Vielen Dank, dass ihr da gewesen seid. Und ich habe da ein paar Besinnungsfragen auch geschickt. Vielleicht machen die auch Sinn. Gut, schön. Hey, Gottes Segen. Und jetzt möchte ich euren Blick noch gerne richten auf etwas, das hat mich dann doch ziemlich stark beschäftigt. Also ich liebe das Alte Testament und wenn ich so die ganze Geschichte von Israel sehe, so die ganze Up und Down und die Geschichten in der Wüste auch und himmelhoch jauchzend und dann wieder voller Widerstand, werden wir wohl satt werden und nein, wir gehen wieder zurück nach Ägypten zu den Fleischtöpfen und so und auch später im verheißenen Land und sie sind das Volk Gottes, aber arbeiten trotzdem mit feindlichen Nachbarvölkern zusammen und verraten eigentlich ihren guten Ruf als Volk Gottes. Dann sagt Gott, also gut, dann gebe ich sie mal dahin, dann sollen sie mal sehen, wie es ihnen ergeht, wenn sie so beeinflusst werden und leben unter der Macht von feindlichen Völkern, beispielsweise von den Nachbarvölkern. Also ich deute das nur mal kurz an. Da geht es immer so auf und ab und auf und ab. Und eigentlich hatte Gott mit ihnen, 2. Mose 20, am Sinai einen Bund geschlossen. Und jetzt ist es wieder hier, die Situation. Sie sind im Exil, in der Gefangenschaft, Juda und Israel. 70 Jahre lang. Und sie sind bis heute immer noch zerstreut. Warum, weiß ich auch nicht genau, aber Gott hat seine Geschichte. Und es ist immer eine Geschichte von Segenszeiten und schweren Zeiten. Also Zeiten des Fluchs kann man auch sagen. Zeiten der Gottesferne, sage ich mal ganz, ganz vorsichtig. Und hier jetzt in Sacharja 12, wo sich Gott wieder erbarmt, also da finde ich jetzt das echt auch Hammer, ganz ehrlich. Und da sind mir fast die Augen ein bisschen aus dem Kopf gefallen. So. Also ich meine, Paulus sagt ja mal, sind wir untreu, so ist er doch treu. Und das finde ich eigentlich unverschämt inkonsequent. Da will ein Volk eigentlich gar nicht, oder ich, oder du, vielleicht phasenweise. Und doch, sagt Paulus, sind wir untreu, ist er doch treu. Und das finde ich jetzt hier drin auf wunderbare Weise abgebildet. Ja, und jetzt, ihr könnt ja selber mal weiterdenken, aber Gott ist ja der Unfassbare, deswegen darf man noch mal so denken, ich bin damit noch längst nicht fertig. Kommt es denn eigentlich gar nicht so sehr drauf an, wie ich mit Gott unterwegs bin oder mit Jesus Christus? Ist ja eigentlich doch vieles gleich, wenn es ja wieder gut rauskommt am Schluss. Ich bin mal so unverschämt, also Jesus weiß, was ich sage, aber er hat uns auch in der Hand und leitet uns da sicher auch. Aber ich denke, das mal so zu überlegen, das ist sicher zulässig, zieht bitte die richtigen Konsequenzen aus dem. Ich sehe hier einfach, und es kommt gut raus. Paulus sagt, sind wir untreu, so ist er doch treu. Ich finde es wahnsinnig, aber
Aber das sehe ich hier so abgebildet in dem Ganzen. Ich wollte das nur mal so vor Augen stellen, so ein kleiner Ohrwurm. Aber ich finde, das ist auch dieser Bericht in Sacharja 12 ist ja kein Freipass, dass wir jetzt einfach so autonom leben und so, als gäbe es Gott gar nicht und kommt ja gar nicht drauf an. Typisches Sonntagschristentum. Hier am Sonntag mache ich da mal einen auf fromm und so. Und sonst ist eigentlich relativ egal, wie mein Leben so verläuft und wie ich es gestalte. Also denkt da bitte selber mal weiter auch drüber nach. Und jetzt kommt noch ein Schlussgedankenanstoß und das ist vielleicht das Überraschendste überhaupt. Sacharja 12, ihr habt so ein bisschen im Ohr, da geht es unglaublich viel um Bedrohung, Waffen, Leben und Tod, Untergang und Siegen und so. Und mittendrin hat der lebendige Gott noch eine ganz andere Idee. Das finde ich verrückt. Wo die Israeliten oder wir auch vielleicht am Verteidigen sind, am zum Arzt rennen sind und Rachegedanken schmieden gegen irgendjemand, ist ja alles so typisch menschlich. Wo ich mich vielleicht bedroht fühle und wo ich mich nicht kleinkriegen lassen will, wo ich Konzepte schmiede, um jetzt das Gegenüber auch mal reinzulegen oder so. Also ihr kennt ja all diese Gedanken, ich muss das ja gar nicht ausführen. Ich kenne die ja bei mir auch. Und mittendrin in diese ganze Dynamik heißt es, ich werde die Nachkommen von David und die Einwohner Jerusalems mit einem Geist erfüllen, der sie ihre Schuld erkennen lässt, sodass sie mich um Gnade anflehen. Voller Reue werden sie auf mich sehen, den sie durchbohrt haben, und die Totenklage für ihn halten, so wie man um sein einziges Kind trauert. Ja, sie werden bitterlich um ihn weinen, als wäre es ihr eingeborener Sohn. Also diese Aussage steht völlig quer in der Landschaft. Und ich möchte jetzt nicht stressen mit vielleicht für euch unwichtigen Fakten, aber das ist eine Passage im Alten Testament, die am allermeisten bis heute jüdische Gelehrte durcheinander bringt. Und wo sie nichts damit anfangen können. Weil es ist, glaube ich, ziemlich klar, hier geht es, und ich sage gerade den Namen, hier geht es um Jesus Christus. Und es kann nicht sein, dass der Messias ein Durchbohrter ist. Einer, den man umgebracht hat. Das kann einfach nicht sein. Deswegen gibt es unglaublich viele Theorien bei jüdischen Gelehrten, Rabbinern und Rabbinerinnen, gibt es, glaube ich, auch. Wie muss man das eigentlich verstehen? Vor allem, das ist völlig ein Filmriss, diese zwei Aussagen hier. Wer ist denn der Durchbohrte? Eigentlich muss man irgendwie schließen, ja, das ist der lebendige Gott. Aber es macht auch sprachlich irgendwie keinen Sinn. Und ich möchte nur ganz kurz bewusst machen, Johannes 19, anlässlich der Kreuzigung von Jesus Christus, heißt es, aber einer der Soldaten stach ihm mit seinem Speer in die Seite. Da kam Blut und Wasser heraus. Das geschah, damit eintraf, was in den Heiligen Schriften vorausgesagt war. Sie werden ihm keinen Knochen brechen. Und an einer anderen Stelle heißt es, sie werden auf den blicken, den sie durchbohrt haben. Das ist sozusagen für uns als Christen so die Beweisstelle, der Durchbohrte. Damit wird der Blick gelenkt auf Jesus Christus. Und schlussendlich in der Offenbarung nach Johannes, Offenbarung 1,7, gebt Acht, er kommt mit den Wolken. Alle werden ihn sehen, auch die, die ihn durchbohrt haben. Alle Völker der Erde werden seinetwegen jammern und klagen. Das ist wie Originalton Sacharja Kapitel 12. Und das ist eine ganz eigenartige Stelle
um die es hier geht, aber es geht um den Messias, um Jesus Christus. Und mitten in allen Troubles, menschlichen Troubles, ist das die Hauptmessage. Nicht so sehr, vertraue mir, ich werde dir helfen, sondern die Hauptmessage ist, schaue auf mich, den Durchbohrten und den Auferstandenen. Das finde ich oberbemerkenswert. Gibt es nichts Wichtigeres hier für die in Juda und in Jerusalem, als jetzt so eine Botschaft der Umkehr, wo es eigentlich geht um Schlachtrösser und um Pferde und um Kohlenglut und Vernichtung und Kämpfen und dann plötzlich sowas auf einer ganz tiefen Ebene. Hey Leute, kehrt um zu mir. Das ist total überraschend. Jo, und jetzt bin ich eigentlich schon sozusagen am Ende meiner Predigt angekommen. Ja, zeitlich geht es noch knapp. Genau. Jo, also das ist die Priorität, sage ich jetzt mal ganz naiv und ganz verkürzend. Das ist die Botschaft von Sacharja 12. Mitten in all dem, schau auf den Durchbohrten. Und der ist ja Gott sei Dank nicht am Kreuz geblieben, sondern auferstanden von den Toten und sitzen zur Rechten Gottes, Position der Macht und der Stärke und der Allgegenwart. Ja, das war jetzt mal, glaube ich, meine Predigt. Genau. Jo, ich würde jetzt gerne noch kurz beten. Herr Jesus Christus, ich danke dir für dein Wort, das uns immer wieder unglaublich auch herausfordert, wo wir auch zunächst oft überhaupt gar nicht verstehen, um was geht es eigentlich und wann passiert das und was heißt es so ganz konkret. Aber ich danke dir, Vater im Himmel. Du bist der lebendige Gott, der Vater Abrahams, Isaaks und Jakobs. Du veränderst dich nicht, auch wie wir das hier gesehen haben. Und du hast vor allem deinen Willen durchgesetzt und deinen Segen auch, indem du Jesus Christus gesandt hast, der sich hat durchbohren lassen. Und es bist letztlich du, der sich hat durchbohren lassen in Jesus Christus. Und wie wir das auch verstehen sollen, ist auch manchmal schwierig. Aber du bist der Auferstandene, du bist der Gegenwärtige, Jesus Christus. Und ich bitte dich, dass wir vielleicht auch für uns so etwas von den Weisheiten aus Sacharja 12 für uns auch selber in Anspruch nehmen können. Ja, wir wollen wirklich von ganzem Herzen bei dir bleiben. In allem menschlichen Durcheinander. Amen. Amen.